of settled in here. And whoever it is has something to tell me about the Hawkins case. Is there anyone in there? You! Don't move! Detective Pierce. I told you to stay away from this warehouse. Wir bedrohen sicher nicht den Polizisten, jetzt mal ganz ehrlich. Es interessiert sich noch jemand für die Hawkins. Der Fall ist alles andere als abgeschlossen oder wir sollten zusammenarbeiten. Ich glaube, wir handeln hier mit Psychologie am besten. It's clear that you knew the victims. I'm sorry to dig up bad memories. I can still see the poor child lying burned on the floor of their drawing room. We had to tear him off. The marks must still be there. They're in my mind anyway. It's horrendous. I'm going to need your experience to bring him justice, Officer Bradley. Can you explain what this painting is doing here? This strange portrait. Wait, I know it. It was in the Hawkins mansion when we came to investigate the fire. So you confirm that it was removed from the crime scene. Interesting. I'd like to go and see the mansion now. Of course. You want to go back along his trail? I'd like to understand how this painting made it to here. Come on. My car's parked down the way. Andrews, would you please shut the door? Der Arme. And open your eyes, damn it. This guy went right under your nose. I mean, wahrscheinlich hat er sich God angeschissen. damn it. Okay. Her again. This case has nothing to do with you, Baker. Clear the passage or I'll shut you up for obstruction. Officer Bradley, you've finally grown a pair. Too bad you're too fat to see them down there. Why, you? Come on, keep the smile. You don't want to force me to widen it. Okay, I get it. Can we go to the mansion now? I thought I'd straightened you out, We can- mister. I am disappointed, but we'll meet again. Dieser Move am Ende Is it far, this mansion? Look behind you, at the top of the ridge. You see the building? That's the Hawkins mansion. Come on, we got some driving to do. Okay, fette Villa. Also die Polizei haben auf jeden Fall schon mal halbwegs auf unserer Seite. Ich glaube, das kann gut sein. Ich weiß nicht, ob Cat uns jetzt noch mag. Ich bin immer noch der Meinung, sie steht insgeheim auf uns, aber werden wir sehen. Kapitel 3. Garten des Hawkins-Anwesens. Pierce hatte es ins Lagerhaus geschafft. Der Ort, der verlassen sein sollte, hielt einige Überraschungen bereit. Zeichen eines Bewohners sowie ein angesegnetes Gemälde. Er wird von Officer Bradley bei seiner Untersuchung unterbrochen, kann ihn aber überzeugen, ihm bei den Ermittlungen zu helfen. Der Polizist erklärt sich bereit, den Detektiv zum Anwesen der Hawkins zu fahren. Cool. Well, here we are, Hawkins mansion. The place has been abandoned since the fire. There's only old Winchester in his hut. Okay, also es ist noch nicht ganz verlassen. Fragen wir gleich, warum ist der Herr noch hier? He's clearly not doing any gardening. You know, Silas Winchester has been working for the Hawkins family as far back as I can remember. Charles was like a son to him. Day of the fire, he lost his whole family, so he's got nowhere to go. And, as you'll see, in a way he's still watching over them. Is there anything else you want to ask me?
Or do you want to go up there? Ja, ich möchte noch was fragen. Sei mal nicht so zickig hier, okay? Ich dachte, die Villa ist in Flammen aufgegangen. Da steht aber noch ein fettes Haus. Erklär mal. I see no scorched trees or fire damage on the building. You're pretty damn observant, ain't you? The fire was quickly contained. Old Silas acted as soon as he could. Not soon enough to save the Hawkins. They were trapped in the drawing room. And don't go troubling Silas anymore. His guilt torments him enough as it is. Are we gonna take a closer look at this mansion, or do you have other questions? Jo, gleich. Ich will noch fragen. Und ja, wir haben eh nichts gegen Silas. Wir fragen ja nur. Wir sind Detektiv, das ist unser Job, hallo? You won't get me to believe that it looked any better 3 months ago. It's a very old building, you know? Its foundations would probably date from the arrival of the first settlers. It's got nothing to do with Charles Hawkins' debts. Ha! You've already begun to nose around, it would seem. So, since you already know it, the Hawkins family couldn't afford the upkeep of this house. It remains to be seen what they did with all their money. I wager it was Charles Hawkins' travels. Let's go up there. Unless you still have questions. Wir gehen ja gleich. Was ist denn mit ihnen? Sie kennen sich ziemlich gut aus. Gibt es was auf etwas? I prefer to be prepared if there's going to be trouble. It's a wise attitude. But apart from old Silas and some rotten floorboards, there's nothing to worry about. Could he be a problem? Strictly speaking, he ain't dangerous. But since the tragedy, he's been a little touched. Though he's a remarkably sturdy man, given his age. A true force of nature. A sad old man doesn't worry me. Gee, if you don't want to listen to my advice, we might as well go. Right? Jetzt, also der Typ ist grumpy auf einem anderen Level. You're the one who looked after the Hawkins case. Don't think I was trying to hide it. It's just that this discovery shakes my convictions. That's why you're so keen to find out who removed the painting from the mansion. Yes. If something escaped us, or if there's been a law enforcement error, then it's up to the police to make good its mistake. Anything else? Nö. Jetzt habe ich alles. Danke für Ihre Geduld. Night falls quickly here, and I want to be able to see when we arrive. I'll go with you, if only to reassure Silas. Passt. Da hätte ich jetzt eigentlich nichts dagegen. Wäre ich eigentlich davon ausgegangen, aber ist okay. Why not? You can help. Right. Let's go. Okay, wie geht er? Es wird ja immer schlimmer mit den Gehensarten hier. Und warum gehen die alle so langsam? Darf ich durch? Ich möchte mir das anglucksen. Geht ihr von jeder Seite, oder? Sollte gehen. Gleich hier runter. Okay, das war ziemlich schnell. Hat ein bisschen lustig ausgeschaut. Okay, wir haben hier alte Stühle. Warum steht der so weit weg? Bisschen sehr... Oh, der Lighthouse. Geile Aussicht, aber die Boote und man sieht halt direkt runter zu den Stegen, wo wir vorhin waren. Oder sind das andere? Ich glaube, das sind andere. Denn die Statue sehe ich nicht und keine Stiegen. Also es ist wahrscheinlich eine andere Seite. Gut, aber sonst ist hier, denke ich, nichts in dem Abteil. Zumindest. Dann gehen wir mal weiter. Den Polizisten können wir eh locker einholen, da können wir nicht durch. Passt, dann müssen wir eh die Richtung gehen. Er hat seine Lichter einfach angelassen, also umweltfreundlich ist der Herr nicht. Einladende Statue, was macht der? Oh. Danke für die schöne Musik. Ich glaube, wir haben die Gräber erreicht. Geht's Ihnen gut? Kann ich mit ihm reden? Hello. Anscheinend nicht. Charles Hawkins. Hey, ich klicke ja schon. Ah, jetzt. Charles Hawkins' grave. Who could have done this? I told you. Silas Winchester is still watching over the Hawkins family. I must say, it's pretty gloomy. So, Detective, does this place inspire any thoughts?
Ist das eine merkwürdige Ruhestätte? Why were they buried here? I was given to believe that it was Charles Hawkins' wish. Strange idea. I imagine Webster wasn't too pleased. Mrs. Hawkins' father? It's said that he's devastated. Let's go to the mansion. Nein, also eigentlich nicht. Ich wollte mir... Please give me a minute. I didn't expect to set foot back here after the burial. What kind of deranged individual would defile this sanctuary? And steal a burnt painting? I don't see Silas doing such a thing. Let alone allowing it. Even that broad baker is above that. Lord, have pity on this poor family. Ja, schon ziemlich traurig, aber Silas kann es nicht gewesen sein, wenn er das Haus beschützt. Warum sollte er die Sachen wegbringen? Und warum in so ein Ort, wo wir es gefunden haben? The flowers on Sarah Hawkins' grave are fresh. The old caretaker must be very attached to her. Frisch schauen die jetzt nicht eklig aus, aber wenn du meinst. Das ist komisch. Da sind Blumen, das ist alles andere als Blumen. Hier sind wieder Blumen beim Jungen. Oh, ein kleiner Engel. Poor kid. Echt jetzt zum Quinter-Server, du darfst du sagen? Passt. Wir können weiter, Sir. Let's go. VT. Kommt er? Ich will ja nichts sagen, aber wir müssen ein bisschen... Ach, er wird schon kommen. Wir geben ihm seine Zeit. Ist ja verständlich. Denke ich. Gut, wir gehen mal hier lang. Okay, hier ist das Spiel gespeichert. Das bedeutet, ab hier sollte dann wahrscheinlich wieder I'll have to find another entrance. ein neuer Teil irgendwie quasi beginnen von der Story. Also ein wichtiger Teil, meine ich. Warum sind hier überall diese Dinge umgehauen teilweise? Nein, ja, vom Feuer, aber ich dachte, und warum liegen überall vereinzelte Stühle? Egal, es ist ein bisschen dunkel hier. Okay, dann halt nicht. This entrance is still in use. Whoa! Whoa! You were trying to force the door, you nosy prick! Easy, sir, all right? Put down the axe. You know what we do with a rebel like you? We gut them! Dump them into the ocean! Whoa! You're Mr. Winchester. Lower that axe. Let's talk calmly. I'll show you how we have it out on dark water. Das war jetzt... Alter, chill! Okay, nach Axt greifen, nee, warte. Nein. You haven't forgiven yourself. You stay here to honor the memory of the deceased. That's true. I want no more violence. No more tragedy. It's painful to be the last one left. You don't know how right you are. Understood. I'm listening. The police report describes a domestic accident, but Stephen Webster has several reasons to believe that this may not be the case. Webster is as stubborn as an old mule. And I did tell him that we should let the dead rest in peace. He wants to restore the reputation of his daughter. I just need to see where the fire started. No, I can't let you in. The mansion isn't safe. That's why you barricaded the entrance. That's right. And this door? It's locked. And I make sure it stays that way. Das ist Gott sei Dank wieder ohne Zeit. Entscheidungen auf Zeit sind nicht mein Ding. Wollen Sie mich loswerden? Sarah Hawkins hat Ihnen viel bedeutet, oder Sie brauchen den Schlüssel doch gar nicht. Sarah Hawkins. You still put flowers on her grave. You cherish her memory. Mrs. Hawkins was an exceptional person. She cared for everyone around her. Let me shed a light on what happened to her. Give me that key. I'm probably making a big mistake.
but it won't be the first. Here, take the key and do what you have to do. Go on then, just to get rid of you. Let's see what more I can learn from this mansion. Dieses Feuerzeug jedes Mal, ich brauch's nicht mehr, danke. Da, das dachte ich mir aber gerade. What now? Bitte, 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 kurz leise, bitte, bitte, danke. Wo war er? Er ist doch extra mitgekommen, uns zu beschützen. Wir wurden gerade von der Axt fast geköpft. Pierce, shall we enter? Nein! Now that you've finished your fun and games with Silas, we can perhaps inspect the mansion. You're right. Let's go. Wie traurig er ausschaut. Fun and Games. Fun and Games! Nee. Ups. Let's take a look inside. I'm with you. Wie er noch mit seiner Axt geht. Kapitel 3. Villa der Hawkins. Pierce und Officer Bradley erkundeten den Garten des Hawkins-Anwesens. Die Familie ruht auf dem Friedhof des Grundstücks, das von Silas Winchester bewacht wird. Der alte Verwalter, seinen Arbeitgeber noch immer treu ergeben, wacht mit seiner Axt über das Anwesen. Pierce und Bradley können ihn beruhigen und erhalten den Schlüssel für die Villa der Hawkins. Sie betreten das Gebäude und suchen nach dem Ort des Feuers. Bradley hat original nichts getan und kriegt trotzdem Credits dafür. Was zur Hölle? Ist okay. Immer die Cops. Ja, go, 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 go. Wir wurden nur fast geköpft, aber es passt schon. Bradley for the win. Nee, übertreibt ein bisschen, aber leicht verarscht komme ich mir schon vor. Follow me. Ups. I know the place. Das werde ich hoffen, nachdem ich gerade fast umgebracht Who wurde. left this light on? Ich weiß, ich frage den Typ mit der Axt. Ui. Ich möchte mich aber noch schon umschauen, das ist mein Job. Hallo? Okay. Oh mein Gott. The Last Supper of the Hawkins. What does this tell me? Was um Gottes Willen ist das für ein Monster da am Tisch? Es hat damals genauso ausgeschaut wie jetzt. Was ist das? What kind of meat is this? Ja, genau. Wissen wir? Können wir das bitte herausfinden? Das sieht creepy aus. Sieht aus wie, ich weiß nicht, Kannibalen. Also, nicht richtig Kannibalen, aber wie Fleisch, das man kennt, sieht das nicht aus. Gut, was haben wir hier? This place is for the head of the family, Charles Hawkins. Oh Gott. Also happy nach dem Essen schaut der Herr jetzt nicht aus. Vielleicht wollte er einfach nur wissen, was das für ein Klumpen am Tisch ist. The boy was probably here. Smashed his plate on the floor. Also wenn er wegen dem Teller so auszuckt ist, ich glaube, dann hat sie noch ganz. Es gibt wirklich Schlimmeres im Leben. So. Sarah Hawkins didn't eat. Was it because of the meat or something else? Something happened at this table. An argument? Naja, friedlich sieht's nicht aus, wenn man so drüber hinschaut. Also nehme stark an, es war ein Argument, ja. Hey, Pierce. Daydreaming again? Working, officer. This dinner table tells us a lot about the Hawkins family life. Well, we don't have all day. The scene of the fire is next door. Ist ja gut. Sieht man jetzt nicht alltäglich sowas, also lass uns mal Zeit. Aber ich finde das ja krass, als ob wie im echten Leben so auch in einem Spiel einfach, wenn Sachen verlassen sind und sie werden, kannst mal leise sein, und sie sind immer noch vorhanden, so wie als wäre nichts gewesen, außer dass da eine Maus ist, neben was auch immer das ist, aber gut, gehen wir weiter, er hat gerade irgendwas geredet, was wir nicht gehört haben, es tut mir leid, aber er hat halt auch einfach keine Geduld. Das sind so viele Sachen. Was Charles Hawkins some kind of explorer? Ich weiß nicht, was er war, aber nicht korrekt, denke ich. Charles and Sarah's wedding was painted by Sarah herself. Ja, okay, warum nicht, aber... Let's see if I can find something the cops missed.
Fragwürdig, wollte ich eigentlich sagen. Okay. Gut. Da ist direkt der erste Punkt. Oh nein. The child's corpse left a trace. Where are the others? Stimmt. Ja, wir Phil bestimmt gleich finden. Ach man. Armes Kind wirklich. Was haben wir hier? Was Charles Hawkins a heavy drinker? Natürlich war er einer. Schau ihn an. Die Szene am Tisch hat mir schon gereicht. Das war nah. Did someone escape the fire? Und war es der Vater? Was ist denn das? They had a fight. Why? Und warum ist das Kind dabei? Oh Gott, was tut er da? Ein Schuh? Did Sarah Hawkins lose one of her shoes? How? Ich weiß nicht. Oh, Mom! Liegt da einfach plötzlich Leute. Das. Okay, alright. Ich nehme mal an, unser netter Herr hier hat sie da hingeworfen. Oh Mann. Ich hasse sowas. Kranke Bastard. Okay, sonst noch irgendwas? Aber wer ist dann die andere Person, die entkommen ist? Silas? Vielleicht? Aber dann würden wir den doch sehen. Oh. If the painting I found on the docks really came from here, how come it didn't burn? Das Bild ist so creepy. Ich würde es nicht haben wollen. Blood. This lamp was thrown. This was no accident. This was a fight. Someone fell here. A desperate attempt to flee. Wer geht? Nussknacker. And the boy. So, Detective, what do you make of it? Ziemlich viel. Sollen wir einfach sagen, man. Ja. I think that some of your colleagues should turn in their badges. This room is bursting with evidence that seriously contradicts the official inquiry. Well, of course, Mr. Holmes. Like what? I firmly believe this fire was more than just an accident. What's your theory? Das Ehepaar hatte Streit, es war Brandstiftung, es war ein Verbrechen aus Leidenschaft. Was denn? Es war wohl. I think the Hawkins couple got into a fight. You sure of that? There's only one way to be sure. Ich dachte, wir können die anderen Antworten auch noch sagen. Normalerweise geht das. Warum geht das jetzt nicht? Nicht cool. Gut. Lass mich nochmal mit dir reden. Okay, na. I just ask that you don't disturb anything. If Chief West found out about what we're doing, I'd be in serious trouble. Geht klar. Beachten Sie nur nicht die Bretter, die ich gerade weggehauen habe von der Tür, aber ansonsten geht's klar. Ja. Maus. Okay. History of medicine in the century. Nehmen wir mit. Kann hier keiner mehr brauchen. Hey. Okay. Das Anwesen untersuchen. Das machen wir jetzt. Wir untersuchen das Anwesen. These bandages are covered in dried blood. The same bandages that I saw in the warehouse on the docks. And given the bloodstains, I'd also say that it's the same person. Wieso? Das sieht man doch nicht so leicht, oder? Ich meine, Blut ist rot. Ich weiß nicht, vielleicht kennt er sich da mehr aus. Als Detektiv.
Bevor wir dem Kopf jetzt wieder hinterherrennen, schauen wir sich jetzt noch ein bisschen um. Vielleicht drauf. Vielleicht aber auch wieder runter. Sonst noch... Ah, hier, siehst du? Lyrics of the Drunken Sailor. The Sea Shanty. Klassiker, war klar. This door is blocked from the outside. Ja, genauso wie die andere, die wir gerade aufgerissen haben. Sie ist ja weg, oder was? Wird er schon gesehen? An original edition of Mary Shelley's Frankenstein. Dated 1818. Mary Shelley, was ist mit den ganzen Büchern? Ich meine, ja gut, Feuer und die ganzen, aber sieht so krank aus. Alter, das Bild sieht auch krank aus. Diese Musik finde ich nicht funny. Finde ich nicht funny. Also eine Happy Family sieht irgendwie anders aus. Was ist denn jetzt los? Also, diese Lampen sind einfach überall. Hat er noch was zum Sagen? What do you know about Charles Hawkins' activities? Well, not much, to be honest. We all assumed the Hawkins lived on Charles's inheritance. Glaube ich nicht. If you're right, we should be able to find clues among the Hawkins' personal effects. Ja, das suche ich doch gerade. Ist ja nicht so leicht, vor allem wenn sich manche Menschen, die eigentlich helfen sollten, mir in die Quere stellen, indem sie nichts tun. Hust, Bradley. Hust. Okay, also hier finde ich jetzt nichts. Ich weiß nicht, ob ich hier irgendwie was übersehe. Oh. Verschrien. A book on the first inhabitants of the island. It seems they got here around the 14th century. Also. Ist jetzt schon ein Weilchen her. The Human Body, a Comparative Analyse. Nehmen wir mit. So. Gehen wir mal nach oben. Heftig. Riesenhaus. Extrem viele Bücher. Wer liest denn so viel? Oder was wahrscheinlich nur die? Darkwater history. This place was settled back in 1692 by two families that seceded from the New England colonies. Ich habe noch gar nicht da nach hinten geschaut. Da können wir auch gleich hinschauen, denke ich. Ich weiß zwar nicht, ob ich das will, aber unser guter Freund da hinten geht ja, da unten geht er nur im Kreis. Oh. Oh, okay. Hä? Was ist jetzt? Wow, was hat mir das jetzt gebracht? Greek mythology. Hecate, goddess of the dead, daughter of Tartarus, and mother of Scylla. Scylla. Oder unten steht Skyler. Vielleicht sagt man es aber nicht. Egal. Da hinten war jetzt trotzdem noch nicht. Auch nicht, besser gesagt. Was um Gottes. One of Sarah Hawkins' paintings. Her style sure is recognizable. Das Bild beunruhigt mich jetzt nicht so sehr. Eher das schöne Exemplar hier, aber die Kunst geht vor. Anscheinend. 20,000 Leagues Under the Sea. Another story about the mysteries of the deep. Nehmen wir auch mit, anscheinend brauchen wir das. Gut, jetzt haben wir, glaube ich, hier alles Nee. A book on hunting whales. The island's staple diet last century. Ich find's cool jedes Mal, wenn ich das sagen will, dass wir alles gesehen haben, dass ich jedes Mal was Neues finde. Gut. Jetzt sind wir hier. Auf der anderen Seite. Alter, diese Ich liebe Gewitter so sehr. So sehr. What could Sarah have done to make this person threaten to call the police? Was? Sehr geehrter Herr, wie Sie wissen, habe ich Ihnen und Ihrer Familie immer viel Respekt entgegengebracht. Leider kann ich aber meine Augen nicht länger vor dem Verhalten Ihrer Frau verschließen. Letzte Woche versetzte sie meine Kundschaft erneut in Schrecken. Mir ist bewusst, dass sie keine bösen Absichten hegt, aber Sie sollten sie in Obhut von Dr. Fuller geben.
Er allein könnte sie zur Besinnung bringen. Sollten sich diese Störungen wiederholen, sehe ich mich gezwungen, die Polizei hinzuzuziehen. Fettes Moped, das gerade vorbeifährt. Aber das hat man jetzt nicht. Hochachtungsvoll, Anton Willard. Okay, die Sarah hat anscheinend Probleme. Ist jetzt nicht so verwunderlich, finde ich. Sie hat ja auch nicht wirklich die normalsten Bilder gemalt, wenn man das so sagen darf. Und wenn nicht, habe ich es trotzdem getan. Oh no. Was? Ach du Scheiße. Ah, das ist da. Okay. Gott. Was sieht... Alter, diese Maus. Was? War Ratte, ich weiß es nicht. Was war denn das jetzt für ein Move? Mann, ist das eine angenehme Atmosphäre hier, Alter. Ich könnte hier so richtig geil Urlaub machen. Gehen wir jetzt mal rein. Was ist denn jetzt los? What will her room reveal about her? Hoffentlich genug. Ihr Zimmer? Ist das nicht das Zimmer von ihr und ihrem Mann? Man weiß es nicht. Schauen wir mal. Wir werden es gleich herausfinden, denke ich. Jägermeister. Okay. Oh. Barbiturates. Sarah Hawkins must have been extremely agitated resorting to such a treatment. Sie beruhigen die Nerven. Fängt man einmal damit an, kann man nicht mehr ohne sie leben. Kommt mir sehr bekannt vor. Der Kranke. Ich vergesse immer, dass wir selber nicht wirklich am besten Weg von unserer Psyche sind. Egal. Hier gab es jetzt nicht so viel zu sehen. Kriegen wir das hin? Ich weiß es nicht. Ah, gut. Perfect. Perfekt. Wie ein Pro. Haben wir schon die ganze Zeit. Ach du heilige Mama. Was? Okay. Ja. Ich weiß nicht. Ich finde, das ist ein normales Haus. Was Sarah Hawkins interested in the occult? What was she trying to achieve? Die Okkult oder ein paar andere. Können wir es anzünden? Komm. Wir vollständigen den Kreis. Okay. Schauen wir mal weiter. Sarah Hawkins' agent was getting worried. Seems she wasn't giving any signs of life. Meine liebe Sarah, seit du dich auf diese verlassene Insel zurückgezogen hast, hat deine Kunst mehr und mehr Sammler begeistert. Ich bitte dich, mir ein paar neue Bilder zu schicken. Die letzten, so düster und seltsam, aber auf einzigartige Weise bewegend und anrührend, wurden zu Höchstpreisen verkauft. Dein Anteil der letzten Verkäufe liegt bei. Vergiss nicht deinen Freund, der dein Genie zuerst erkannt hat und der Welt gezeigt hat. In Hochachtung, Maximilian L. Der will die Credits. Der will das Geld. So ein Sasser. Alright. Was? Können wir die Farben mehr? Die können wir doch noch verkaufen. Warum kann ich manche Laden öffnen und das ist mir... This ledger lists all of the paintings Sarah Hawkins sold. It seems the last one was given for free to a Francis Sanders. I wonder why. Das finde ich jetzt nicht so fragwürdig. Ist vielleicht einfach nur ihr Bestie gewesen oder sonst was. Aber so creepy finde ich das jetzt nicht. Ich finde hier eigentlich alles andere creepy. Despite what happened, they seem to have loved each other. Charles Hawkins schrieb seiner Frau ein paar nette Worte. Fate brought us together and forever it will bind us. Oh ja. True Love. Ich werfe auch immer eine Lampe nach meinem Freund und dann sage ich Fate brought us together. Sorry. Oder eine Kerze. Ah. Das kann man nicht durchsuchen. Ich glaube, da ist ein bisschen was schief gegangen bei ihrem schönen Malen nach Zahlen am Boden. Locked. Okay, dann hätten wir von daher nicht rein können. Gut, dann gehen wir mal wieder. Nein, ich will die Tür nicht schließen. Nicht diese Tür schließen in diesem schönen, netten Zimmer, wo man sich eigentlich noch richtig fett hinhauen könnte. Muss nicht sein. Bradley? Is that you? Boah. Alter. Nicht korrekt, gerade? Oh, das ist...
Der Schlüssel zum Büro von Sarah Hawkins war versteckt. Alter, hör auf, dich damit mit deinem Feuer zu erschrecken, wenn ich mich schon erschrocken habe. Also kann ich da jetzt theoretisch rein. Mir gefällt es mehr, wenn die Tür offen ist. Passt. Wir müssen da, glaube ich, hoch. Wieso können wir die Kratzer nicht untersuchen? Das ist irgendwie meiner Meinung nach jetzt nicht das Normalste. Is anyone there? Oh Gott. Sind das wir? Havra! Du kranke Sau. Was? Achso, wir müssen. Okay. Oh, Alter, was? Ich hab mich so erschrocken gerade. Scheiße. Bradley, did you see which way he went? Who? I didn't see anyone. Alter, für was bist du I gut? just heard some noise. Are you alright? A man was hiding on the upper level. He ran when he saw me. He can't be far. Echt jetzt? Okay, erstens, für was ist Bradley überhaupt gut? Er hat nicht mal das mitbekommen. Zweitens, Alter, habe ich mich erschrocken. Das ist nicht mehr schön gewesen. Abgesehen davon aber, würde ich sagen, den Dieb suchen und hoffentlich fangen wir im nächsten Teil. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Bis zum nächsten Mal. Tschüssi!